favorite customer. He's back. Dabei kann ich doch. Det is von Brucie mache. Good to see you. Das da. Zeig das. Und wenn ich das gemacht hab, hau ich in die Pause rein. Bye, Niko. Geh weg da. Sorry about that. Oh. Hat er sich verletzt, oder wie? Na gut. Schlechten Tag gehabt. Aus dem Weg, Kumpel. My mistake. Oh. Ich befürchte, der hat einen Kratzer abgekriegt, ha? Einen gescheiten Kratzer. Und jetzt hab ich schon über 10.000. Geil. Wird schon. Ja, sag mal, wo steht denn das Auto? Da unten, oder wie? Ja, dieser Volldepp. Jetzt steigt aus einer. Ach so. Ein Trauma. Ein Schädelhirntrauma. Ja, was ist denn da los? Hey, pipsqueak, what are you doing? It's just begun. You ain't getting no mercy from me. Er flüchtet, oder wie? Aus da. Stay down there. Oh Gott, nicht so laut. You don't look like you need it. Weg mit der Leiche. Jetzt wollt er doch tatsächlich mit meinem Auto abhauen. Weiter noch schöner. Aber jetzt war die Mission fast zu kurz, oder? War ja fast noch eine. The intruder is tucked up safely in the lockup, man. Nice! Great, Brucie. If you need another thing, tell me. Und dann aber sagen, kann man noch eine Polizeimission machen. Get the hell out now! Oh. Ja, da hat der Mann ja blaue Augen. Der arme Hund, der. Pass auf. Wir machen noch eine Polizeimission. Und dann machen wir Pause. Hier brauch ich grad noch ein Polizeiauto. Ja, das da vorne. Das macht wahrscheinlich wieder einen guten Eindruck. Ja, das ist da vorne der andere. Comrades! Excuse me? Didn't I see you at Comrades, pal? Where? That bar, Nicky's place. I'm sure you was one of those commie bastards who used to come in there. I remember you. Yes, you were the drunk guy who fell over. That's about right. I was a mess, a mess. But I'm all sorted out now. I'm over that shit. Good for you. Yeah, yes, sirree. I'm a new man, not dependent on anything. No more drink, no drugs. Even gave up hookers. Everything. Good. Why are you telling me this? It's good to share. Cool. I'm positive person now. Positive. I'm through with problems. Now they are just opportunities. Well, good luck with your opportunities. I've got to go. Oh, no, wait, wait, wait. I know this is a lot to ask, but I was wondering, I owe a guy some money from my drinking days. And he's kind of angry. I don't suppose you could come along and keep him cool. I'm going to pay him back. Please? Okay. Ja, gut. Hier awwer sunscht nix zum do, gell? Scheiße. Ja, sag emol, mein Polizeiauto, des is weggert. Scheißdreck. Des heißt, keine Polizeimission. Geh weiter, Mädel. Und es regnet schon wieder in Liberty City. You'd be amazed by the things I've been doing since I cleaned up. I'm waking up before dawn, for Christ's sake. Obviously, the DTs hit me pretty hard when I first got sober. I bet they did. Shit, I couldn't hold a glass of water without spilling it all over myself. And you should have seen the can after I was done with. Oh, like the fucking sprinkler had gone off. Dry now, though. Dry as a bone. This is where they should be. Can you clear things up with him? Don't worry. I'll make sure everything's cool. Man, we're here to pay back the money my friend here owed you. He doesn't want no trouble. You think money's gonna do it? Do you, Mal? Can't you remember coming over to my place, throwing the TV out the window, pissing all over my couch? Slumlord kicked me out on the street. You got a lot of debt to pay, Mal. Why didn't I fucking control myself? Ja, des aa noch. Hey, Schweinis. Mädel, wo is denn der? Jetzt hab ich einen Polizisten erschossen. Alter, steig ei. You don't need to worry about those guys no more. Alter, schick die. Sie kemmen. Und der mit Hubschrauber, oh Gott. Gottes Willen. That shook me up, man. The stress was too much. How am I going to cope out here? Who knows what I did when I was on the sauce? You'll be okay. Just chill out. Yeah, you're right. Just chill out. Maybe just one drink would calm my nerves. That's not what I meant, friend. That stuff is what got you here in the first place. Um Gottes Willen, Kumpel, lauf! Da hab ich so mein Auto verschrottet. Da haben wir irgendwas Neues, ha? Scheiße. Ich bin auf der Flucht. Ah, seht das. Kumpel, aussteigen. I'm afraid you're getting robbed. Bin etwas in Eile. Tut mir leid. The amount of times they've taken me to the drunk tank. Jetzt muss ich dringend aus dem Radius raus. Die Mann, die bringen mich um. Ja, so, man, die sind überall. Hopp, Kumpel. Ich bräuchte eine Lackiererei. So wie die da. Easy, imbecile. Oh Gott. Die funktioniert doch nicht. Ich glaub, dass ich eher Pay and Spray bräucht. Oder schauen wir die so. Die jagen mich wie einen Bluthund. Ja, so, wen suchen die? Einen Massenmörder oder wie? Pay and Spray. Da herum. Da komm ich nie rein. Alter, geh weg. Oh Gott, der hat mich g'sehn. Diese verhaute Polizei. Geh weg. Durch den Park. Not cool, sorry. Befürchte, war die falsche Tasten. Aber die Abkürzung war gar nicht so schlecht. Scheiße. Hab mich schon wieder entdeckt. Ein Fahndungslabel. Den krieg ich nicht los. Please proceed to highlighted route. Please make a U-turn where safe. Das Problem ist, ich steh noch nicht in der Ecke. Aber jetzt vielleicht. Jetzt bin ich draußen. In 200 yards. Bissel warten. Left. Ja, wo is das? Oida. Please make a U-turn. Beim Fahndungslabel Nummer 3 sind sie ganz schön lästig, gell? Die Herren Polizisten. Calculating route. Jetzt werde ich auf jeden Fall diesen Typen zurückfahren und dann eine Pause einlegen. Please make a U-turn where safe. Schau dir mal. Der Herr Polizist. Yards. Hey. Das juckt ihn gar nicht. Please proceed to highlighted route. Turn left. Pass auf, rechts um mich. In 10 yards, turn right. Ja, sag mal, wo möchte denn dieser Mädel hin? Oida. Eine knappe Sache, hä? You have arrived. Be smart, friend. Positive! That's me! Here's the roll I was gonna give that loan shark. Maybe I'll keep a 10 spot for myself, though. Who knows what I'll need? So long. Be serene. Jetzt wart allerdings das Polizeiauto wieder da. Scheiße. Das heißt, ich mach noch eine Mission. Hilft nix. Die Gelegenheit ist günstig, gell? Ja, pass auf. Meistgesuchte. Diesen Freddy Paparo hab ich schon erledigt. Jetzt nehmen wir Fernando Tisdale. Gesucht wegen Menschenhandel. Oh. Den packen wir uns. Natürlich mit Sirene. Dann klingt die ganze Sache gleich dramatischer. Wo ist der? Da ist er. Ja, das war's schon. Alle erledigt. Aber schnell gegangen. Machen wir noch einen. Und zwar nehmen wir der Bert Recker, Drogenhandel. Oh. Dr. Recker, der Drogendealer. Dramatik pur, gell? Vorsicht, jetzt heb ich ab. Oh. Bloß ein Kratzer. Ja, wo ist denn dieser Recker? Was sagt der? Schalte die Zielperson aus. Ja, wie, was ist denn das? Oh Gott. Wo, die bin ich a bissje angeschlagen, gell, muss ich zugeben. Oh, da liegt einer. Ja, sag mal. Jetzt muss ich da rein, hilft nix. Die Rambo-Methode. Erledigt. Wo, jetzt sagt die. Da hinten waren noch zwei, gell? Bleiben nur zwei. Okay, Bua. Halt di fest. Jetzt komm ich. War der Nikolaus. Recker. Ich verhafte Sie wegen Drogenhandel. Sie haben das Recht, das Maul zu halten. Da, wo ist er? Da ist er. Erledigt. Der handelt nie wieder mit Drogen, diese Sau. Weg das. Dann krieg ich wenigstens Munition. Da gleich nochmal. Spar mir en Haufen Geld. Und jetzt werd ich aber, Moment. Jetzt fahren wir nach Broker zum Speichern. Da muss ich da oben. Jetzt machen wir nämlich eine Pause. Es ist mal wieder an der Zeit. Was sagt er? Eine SMS von Roman. Ach so, mein Date. Aber das mach ich erst in der nächsten Aufnahme. Rumgezwickert. Oh. Oh Gott, die Maut. Was macht die Polizei schon? Der zahlt gar nix. Wie die Sau. Und ein armer Schlucker wie ich muss zahlen. Na gut, hat er Glück gehabt. Ja, was treibt der da? Ein Falschparker. Du Volldepp, geh weg da. Sorry about that. Ich hab's ein bissel eilig. Ich wollt nämlich speichern. Oh, man. Ja, sag mal, was ist denn das für ein Müllplatz da? Durch da. Oh, da hätt man sogar noch Platz. Weg das. Ja, sag mal, Kumpel. Was soll der Lärm da? Halt einmal dei Maul. Jetzt wo nie da. Und ich brauch meine Ruhe. Da schaut's ein bissel sauberer aus, gell? So einigermaßen. Wo wohn ich eigentlich? Oben oder unten? Ach, da vorne. Sag das. Kurz mal umschauen. Was ist denn das da? Eine Rumpelkammer. Und das ist meine versiffte Küche, schön, wie's da ausschaut. Ein Paradies für Kakerlaken. Na gut, dann mal speichern. Okay, jetzt hammer gspeichert und hauen eine Pause eine. Und beim nächsten Mal geht's genau da weiter. Servus.